Sollen wir uns einen anderen Baum suchen, Harvey? Du Süßer! Ach, hab ich dich lieb, Dicker. Ja, da ist ein Eisern, unser Harvey. Da gibt er erst auf, wenn das Ding umfällt. Naja, dauert noch zwei, drei Minuten. Ich lieb dich. Ach, Schatzi, du bist der beste Bär der Welt. Just in Biber. Immer wenn er zum Biber wird. Das ist Harvey. Na, ein bisschen noch, hä? Jetzt hast du es gleich. Ja, dauert noch ein bisschen.